Ey, äh, ich bin Türke, bin hier in scheiß Deutschland, scheiß Deutschen, ihr seid so dreckige Missgebote, fickt eure Mütter, ihr Wurensinne, eure eigene Mutter liebt euch nicht, ja, ihr seid so geizig, ihr Deutschen müsst um bestimmt Punkt 6 Uhr essen gehen, ja, ihr seid so ehrgeizig, man, geizig, man, ich halt, und so hässlich und so fett und so, ihr Türken, fickt euch fünffach, fickt uns lieber nicht auf, dann passiert euch nichts, ja, und fickt dich Ullash.